Guten Morgen, liebe Kinder, heute ist Mittwoch, ja, Montag, Dienstag, Mittwoch, genau, heute ist der Mittwoch und wir wollen zusammen singen, ja. Der Tag fängt mit Freude und mit Liebe an, der Tag bringt uns allen viel Spaß, die Sonne kommt heraus, die Vögel fliegen aus, guten Morgen, guten Morgen, guten Morgen, guten Morgen. Ja, liebe Kinder, und wisst ihr was, am Sonntag, am nächsten Sonntag ist schon Muttertag, ja, und wir müssen für unsere Mutter ein Lied üben, ja, liebe Kinder, wir üben ein Lied für den Muttertag. Und das Lied geht so. Liebe Mutter, liebe Mutter, ich bringe dir heut ein Lied und ein Küsschen und ein Herz voller Freude. Liebe Mutter, liebe Mutter, ich bringe dir heut ein Lied und ein Küsschen und ein Herz voller Freude.